Gott ist nur Liebe und daher bin ich es auch. Bruder, Friede sei dir und deinen heiligen Beziehungen. Nur in diesen ist das Sich-Verbinden in der Einheit des Gottessohnes möglich. So gib deinem Bruder alles, damit dir gegeben werde und die Freude sich mehrt. Es sind die Gaben Gottes, die du jetzt zu geben hast. Bruder, gib Frieden und du wirst das Antlitz Christi in jedem sehen. Deine Liebe wird leuchten und dankbar angenommen werden. Kommuniziere aus dem reinen Geist heraus für den einzigen heiligen Augenblick, der immer nur jetzt ist. Nimm die Gesetze Gottes an, der vollkommene Glaube, die grenzenlose Vergebung. Der heilige Geist wacht in Liebe und ewigem Vertrauen über dich. Sei gewiss und gedroht. Gott liebt dich so, wie du bist. Gott ist nur Liebe und daher bin ich es auch. Amen.